Oh mein Gott. Ano ho dere? Ушо изине. Zeig dir meinen Nero. Zeig dir meinen Nero. Wieso ist der wieder so voll? Alter. Und der ist weg ohne Ende. Ja. So. Servus. Fresse ist Bock an. Ja, ich weiß schon. Aber da war sonst nix, oder? Ja, Jaguar. Nice. Ah, Jaguar. Ja, stimmt. Nice, möchtest du mal mit mir am Rohrskopf fahren? Alle? Schon, gell? Hab ich mir heut irgendwie, ist mir das eingefallen, dass wir zwei mal am Rohrskopf fahren könnten. Oh mein Gott! Erster Schuss, ich bin da. Gleich 86. Ich hab schon vier Kills, Alter. Was geht mit dir ab? Schaut der jetzt. Was treibt der da unten? Junge, was Jetzt haut ab, ah, den jag ich aber anders. Wo will er hin? Oh ja, goldener Scar, nice. Junge, was hast du für Waffen? Ich hab epische Waffen, oder? Spielt aber gut, ja. Ja, der ist grad gekommen. Aber ich hör noch gar. Der hat nix gesagt. Ach so, aber dann, ich hör nicht. Normal schon. Babusa, sag mal was. Wo ist dieser? Wo ist dieser Mann? Servus, ja, ich hör die Falle. Ha. Ha. Ha, Bruder. Easy. Habibi. Der Ben haut sich, wenn er 99 HP hat, ein Medikit ein. Echt, oder? Ja. Warum diese? So, soll ich dir sagen, warum? Na? Wenn, ha? Ah ja, freilich. Weil wenn dich einer trifft, dann hat's er. Und dann hat er ihm einen 99er gegeben, dann hat er mit einem HP überlebt schon mal. Ja, also ja, ein Riesendampf, muss man ja auch sagen. Nee, er überlebt oft mit einem HP. Was ist das für ein Ding? Was ist das? Weiß ich nicht, das hab ich schon öfter gesehen. Ich hab's. Am Berg. Ich muss am Berg. Das muss eigentlich jedem klar sein, soweit. Ja. Oder? Eigentlich, eigentlich ja. Eigentlich. Oh, was ist das? Ach, Bots. Bots. Na, kann man mal hinschießen. Ha? Kann man doch einmal hinschießen, oder? Ist da unten? Ah. Okay, der war doch drin, oder? Wenn du mich fragst. Ich muss auf den Berg rauf, das ist klar. Ja, echt, oder? Oh, was gibt's da? Ah, ich kann eh nix mehr umbauen. Umbaustation. Doch, da. Wenn das jetzt nicht klar ist, dass ich da rauf muss, also. Alter, was geht mit dem ab? Nimm dann. Da sneakt einer. Alter, da sneakt einer anders. Das ist der Typ gewesen, das war der Benny Boy, den du angeschossen hast. Oder noch einer. Da unten kommt noch einer. Oh, er flamet sich selber. Hol der andere unten auf, schießt mit Flammy. Flame Gun. Was treibt der für en Sport? Wo is der andere? Oh. Und so jetzt raus, der fackelt dei Haus ab. Da muss ma jetzt den holen da. Was tut denn der? Was hat denn der? Hat wieder geschossen. Hei, ist ja voll. Das ist ja völlig, also. Ach, jetzt hab ich mich eingesperrt. Scheiße. Oh, ne, Brandys. Wo is er? Er macht Brandy Challenge. Oder net? Ha? Wo is diese? Oh mein Gott! Aim is da, Bruder! Was hat der alles? Jo. Jetzt schaut's mit Mats schaut's jetzt anders gut aus. Echt, oder? Boah! Was treibt der? Hey, was gibt's denn jetzt? Ja. Oh, er sniped bei mir. Rasko. Du bist Muss man immer aufpassen. Oh, jetzt geht der weg. Oh. Ja. Ja, der hat in die Zone eingebounced. Ja, hat in die Zone eingebounced, der Volldepp. Wieso connect da wieder nix? Der is hier, oder? Nee, nee, nee. Wo is er? Ah, da war alles Surfer. Wo sind die anderen eigentlich? Jetzt fliegt er. Jetzt fliegt er, jetzt fliegt er. Hey, wo, Mann? Ich muss in die Zone, oder? So. Aber wo is der andere? Is der da unten? Ja, der is auch da unten. Oh. Einer is noch. Ich glaub, der is gut. Die Zone is anders krass. Is er überhaupt noch da? Ah, da is er. Er möcht mich snipern. Was mach ich jetzt? Ja, einer! Nein, geh weg! Scheiße. Der is anders weg. Er is da. Oh, schön gemoved. Yes! Easy, Leit. So schaut's aus. Sagt uns das. Junge, und du hast eine saubere EP gehabt. Ja, ich war schon weg. Ich war schon weg, muss man auch sagen. Alter, jetzt haben wir hier Dinger, warum haben wir jetzt so Dinger? Kann ich weitermachen? Kann gar nichts machen. Acht Kills. Acht Kills. Ah, ja, gut. Schönes Game. Aber was kann ich nichts da? Der Busi muss zurückgehen. Zur Lobby. Ist da in der Lobby, okay.